Ja, ich sag, mir müssen die Buam wegknipsen. Do mein ich, komm ich do net durch. Des war des letzte Mal schun e Problem. Ja, pass uff, do war's gut zum Snipern. Ware mer schun mol. Der Bewohner vom Post Office. Er schlüpft der Feind zurück. Und bekanntermaßen horcht er gern. Wart emol. Do zwo. Was red ich? Ich, zwo. Vier. Also do wird do was geboten. Pass uff. Der is schun mol fort. Des war der Gastank. Und die Burschen do drunt, denne wird warm ums Herz. Du, geh, aussteigen. Eine Rumkutschierei. Oder mal so. Mit dem Granatwerfer. Triff ich, du bist dumm. Ins Bein. Vom Schwein. Also der hat sich eindeutig verfahren. Hier steht einer mit dem Revolver. Komm, Buam, die Rache is mein. Des letzte Mal war ich der Gejagte. Ja, muss schun sagen, gemütlich. Aha, einer mag noch. Jetzt mag er nimmer. So, hammer abgeräumt. Ein Rest verhort sich in der Wisch. Oder wenn einer do is. Natürlich. Jetzt, Vorsicht. Jo. Ja, Mann. Do wenig Blättel. Kuckuck, wo bist denn? Hey, gut. Komm her. Ja, warte. Hier drüben. Das is Post Office. Was sagt jetzt? Von den Socken-Couch, oder? Ne, do liegt er. Ex-Cowboy. Also dieses Post Office war umkämpft, gell? Keine Ahnung warum. Da hammer freie Bahn, oder? Find ich gut. Ein Sturm. Da gibt es Sturm oder wie? Geht nur was? Oh, Freunde. Hier doch. Ex-Ranger. Ein Stein. Wo soll der sei? Da is noch ein Stein. Hey, wo der net abgeräumt? Also, jetzt is er sauer. Bist du mir sauer? Mir kann doch net bees sei, oder? Bin ja so ein netter, schießwürdiger Bayer. Hol ihn dir. Was haben wir so? Es rückt der Feind an. Ja, ich sag's dir, das Post Office. Eine komische Stell. Wo ist er jetzt hin? Also jetzt is er hin. Für alle Zeiten. Also Leute, ich geh jetzt. Das Post Office is mir net geheuer. An keiner anderen Stell treiben sich so viele Gegner rum, gell? Taimoko-Mine, da sin wir richtig. Aber ich glaub, wir sollten wieder switchen auf den großen Ballermann. Ich glaub, der Flammenwerfer is auf Dauer net die beste Wahl. Die Mine. Is die schon? Fast, oder? Steht schon vor der Haustür. Hab ich gespeichert gehabt? Gleich dreimal, gell? Damit die auskennt. Was is das? Klares Produkt. Die verkaufen da draußen ihren Schrott. Wer braucht hier Zunder? War die Frage. Da jemand daheim? Was gibt's da drin? Ach so, sehen wir wieder. Es tut mir leid, es gibt noch keine Speziallieferung. Yambi sane yakojrabba. Melden Sie sich, wenn Sie das Dorf hinter sich haben. Treffpunkt ist Checkpoint. Hot irgendwas? Nit, gell? Dann geh ich gleich wieder. Bis bald. Wer tuckert da rum? Ja Gott, was sagst denn? Keine Diamanten? Okay, die Herrschaften. Da san mer zurück. In der Mine. Wie schaut das da aus? Wenn da jemand Probleme hat, dann soll er sich melden. Bin der beste Problemlöser weit und breit. Was hat er gemeint? Der Jason Voorhees. Er möchte abtreten. Nicht der Einzige, oder wie? Du hast doch keine Ahnung. Pass auf, ein Doppelkill. Später. Scheiße, was war das? Also die Nummer is in die Hosen gegangen. Jetzt kommt der Depp grad von hinten, gell? Der fährt da hinten, oder wie? Hab ich die Buschhütte getroffen. Praktisch. Der Typ mit der Karre, geht doch. Der is auch fort. Also Buam, macht der Frankie ernst. Todernst. Du bist ja nass wie morgen noch. Brenn den Busch nieder. Also einer brennt. Hallihallo, jemand daheim? Alter. Ohne MG bist du ein bisschen aufgeschmissen, gell? Ja, bitte, wo ist der Jason? Ist der da drin? Schon, gell? Den räuch ich aus. Den sehn mer noch. Werre mer schun krien. Mit de Vorhieß. Waffe runter! Heute erschießen Sie niemanden! Denken Sie nach, Mann. Töten Sie lieber Carbonell. Warum sagst du das? Wenn Sie jemanden töten wollen, dann ihn, okay? Halt's Maul oder ich schieße! Wer schießt? Ja, der hat doch mal umgelegt. Wo muss er? Hört das? Und schon eindroschen in den Trunk. So, wer stört denn? Ruben hier. Treffen wir uns bei der Bar? Es ist dringend. Ich muss Sie warnen. Einige Ihrer alten Verbündeten sind hier. Also seien Sie vorsichtig, wenn Sie herkommen. Einer meiner alten Verbündeten. Warum? Mögen mi die nimmer? Und da muss ich jetzt. Dobi, oh Gott. Also Boot vorn is nix drin. So, mir marschieren do vorn aussi. Ein Safehouse, jawohl. Bei dem Safehouse holen mir den großen Rottermann. Mir reicht mit dem Flammenwerfer. Das is mir auf Dauer ein bissel zu heikel. Steht da vorne ein Safehouse? Oder Außenposten? Oh Gott. Klemmt schon. Dieses billige. Bei ihm klemmt auch was. Eine Kugel im Hirn. Wer führt sie auf? Guck. Dreimal in den geschossen. Schluss damit. Also, bumm. Der hat nix gesessen.